Hallo und herzlich Willkommen, ich bin euer MrWeldom1974 Herzlich Willkommen zum Freitag und zwar bei Real Ghostbusters auf dem Arcade von Data East Richtig schöne Version, ich hab jetzt extra den Rahmen drin gelassen Jetzt werden wahrscheinlich Leute rumnörgeln, man sieht ja kaum was Müsste einfach vergrößern, nein Quatsch Ich werde euch das Ding irgendwann sicherlich mal ohne Rahmen zeigen, aber Ich find die Aufmachung geil, ich find den Rahmen echt cool Deswegen, nicht dass das Game aus dem gleichnamigen fällt, ne? So Wollen wir erstmal fleißig Geisterbasten Das Ding kennen vielleicht Leute von den Heimcomputern Was, gab's das auch auf dem NES? Weiß ich gar nicht War ja schon ein unserer Ghostbusters Game, ganz interessant Oder Ghostbusters 2, ne? Wo die europäische Version richtig, richtig geil war Die haben die Version richtig, richtig Käse, wenn ich das noch richtig weiß Ich geh hier, glaub ich, ohne Ende drauf Das ist nicht der beste Tag für Peter Bankman Ich will aber ein bisschen euch mehr zeigen von dem Ding Schauen wir an die Musik, die bestimmt bei YouTube wieder total Ärger gibt Äh, diese Minen geben mir ein bisschen auf den Nerven Ja, wenn damit Alter Diese komischen Stacheln nerven aber auch ohne Ende Wie immer, aber mal richtig Power Boah, was kommt denn da, ey? Das ist ganz interessant, wo laufe ich denn hier rum, hier irgendwo? Achso, das sind Bosse Wir machen mal andere Musik Ja, Corneln ist immer großartig Ja, der ist weg Ich hau hier auch noch weg Du Bettlagen Boah, war okay Aber er ist ein Schlüssel Die nehm ich mal einfach Und, äh, Stage Cleared Okay Und Level 2 Äh, ist noch nicht das Top Game Um es mal net zu formulieren Aber, nette Idee Na, geht's da lang? Gar nicht So Alles einsammeln Ja, Viecher, ey Ist ja nix von Ach, ist das Ding jetzt Ach, jetzt hab ich nur so ne Kack Schusswaffe, oder was? Ihr mich auch Äh Nö Ja, das war Real Ghostbusters hier am Freitag Ich bin euer MrWenn1970 Und wenn ihr Spaß hattet Ihr wisst ja, was ihr tun könnt Schaltet morgen einfach wieder rein Bis dann Tschüss Ich bin euer Ich bin euer Ich bin euer